Gassin, ich guck mir dein Bild gleich an. Ihr seid solche Pätschne. Da Shitbreak Sascha, Stanzi! Da Shitbreak! Oh Mann, du! Ich war doch schon im Kulag! Nee, Digga, du kannst mich direkt wiederholen. Nix mit Vorratskiste. Oh, ich sterbe. Ja, sammeln doch mein Zeug dahin! Hab ich's doch. Muck'n schon. Ja, deswegen. Komm, kauft mich. Ich sterbe. Komm, ich will. Wir haben beide kein Geld, was willst du eigentlich? Wir hatten doch grad genug. Ich frag mich auch, wo ist das ganze Geld hin? Ich hab nur 3200. Der hat was mir ins Korb genommen. Häh. Oh ne, ich will da nicht wieder. Nööööö. ich weiß nicht das haben wir das neues geld ein ja schon mal vom wunder nicht du willst du hast du es gerade getroppt und dann kommt dann nur so eine rege kann ich ja nicht dafür hier vorne sind gegner dass wir wiederholen oder chillen sammelt jetzt erst mal geld ein und benutzen wir mal deine pfanzerplatten das stimmt ja da hat die schnauze das in ruhe es gut ja du kannst mich holen jetzt wieder bei selbstbelebung warte mal fix im hauwe